Die Gobi-Lober haben im Vorgarten zwei kleine Gimo-Mäume stehen. Vom Fenster aus kann ich sie sehen. Besonders schön ihr zartes Kuhn, auch wenn sie bisher gar nicht blühen. Ob Nadel oder Kletter ist noch nicht geklärt. Es blieb der Wissenschaft verwehrt. Was auch noch ungewöhnlich ist, nie eine Raupe von den Blättern frisst. Kein Ungeziefer lässt sich auf den Zeiten nieder. Darum bestaunt man immer wieder. Die Eichnen können davon stets nur träumen. Der Prozessionsspiller sitzt gerne auf den Bäumen. Vom Osten kam der Baum in unser Land und es gab viele Menschen unbekannt. Schon der Herr von Goethe hat den Baum verehrt und schon eine Ferse ihm beschert. Die Ecke besiegt ihn sogar als Straßenbaum. An den Überträgen kann man ihn schauen. Da erschienen die Gimo-Mäume schon seit fünf und acht Jahren. Obgleich dort viele Autos täglich waren. Sie haben Straßenkämpfe und den Omnang überstanden und sind zu meiner Freude immer noch vorhanden. Der Gimo wächst sehr langsam und braucht wenig Hau. Er ist Bescheid und mein Lieblingspaum. Der Gimo-Mäume wird noch eins gewünscht. Ja. Dann ein wunderbar Blick wohnt sich da mein Pfirsich-Räumchen voll wie immer. Ein Träumchen ganz in rosa Haut. Vor Wochen sich gegen Augenbot. Dann kam der Dach vor's. Raun und kalt stürmte er mit mächtiger Gewalt in all die kleinen Gärten rein. Da nutzte auch nicht der Sonnenschein, der später sich dem Auge bot. Die Pfirsichblüte ist im Grund. Doch müssen wir auf Licht verzichten. Importe aus den Zügen werden's richten. Doch große Überraschung sehe ich jetzt. Denn jeder Ass ist nicht besetzt von klitzekleinen Filzbällchen. Sie schimmern hell, sind blank und glatt. Der Baum nun seine Liebe not mit so viel Früchen hat. Wir können uns auf eine reiche Ernte freuen und wollen den Baum bis dahin gut betreuen. Applaus ... ... ... ... ... ... ... ... ...